Hallo und herzlich willkommen zu einer weiteren Folge von Shoki Banoki Daily, deine tägliche Dosis Angeberwissen. Das hier neben mir ist der Sascha und ich bin der Marc. Wir fangen auch, Sascha macht heute nur Zeichensprache. Wir fangen auch heute direkt an mit einem Geburtstagskind. Und zwar die Monika Bellucci, geboren am 3. September 1964, eine italienische Schauspielerin. Wir kennen sie aus Filmen wie Bram Stoker's Dracula oder auch aus Matrix, da hat sie mitgespielt, ne? Und total. Wir gratulieren! Ja, am 30. September 1955 ist etwas passiert, was die Jugend von damals total in Aufruhr versetzt hat. James Dean ist gestorben. Hat sich bei einem Autounfall zu Tode gefahren. Das war ganz, ganz schön schlimm damals. Hat nur 3 Filme gemacht eigentlich, war aber ein Riesenstar. Denn sie wissen nicht, was sie tun. Giganten. Die jungen Wilden. Und, die jungen Wilden. Denn sie wissen nicht, was sie tun. Giganten und, sag mal, wie heißt denn der dritte Film? Jenseits von Eden. Mensch. Mit dir kann man auf jeden Fall reden. Dankeschön für den Hinweis. Ja, am 30. September ist aber auch noch etwas passiert. Das wolltest du noch sagen? Na klar. Nicht ganz so frisch wie James Dean, aber trotzdem 1791 Uraufführung der Zauberflöte von Wolfgang Amadeus Mozart in Wien. Das ist nicht die Melodie. Aber eine Flöte. Ja. Aber eine genau. Flöte. Das haben wir jetzt gelernt heute über den 30. September. So. Und das war das Auto. Mach mal zurück hier. Ja, genau. Das hatten wir noch ein Bild. So, hier, das war das Auto übrigens von James Dean, dass er so zermöbelt worden ist. Ist ja klar, dass er da nicht lebend rausgekommen ist. Boah, das ist aber ganz schön, mein lieber Mann. Oder? Fies, ne? Ja. Wow. Ja. Ja, da gucke ich mir lieber jetzt die Zauberflöte an. Das ist die Zauberflöte. Das ist von dem Theaterstück. Genau. Ja, das war der 30. September. Haben wir ganz viel gelernt drüber. Morgen sehen wir uns wieder. Morgen ist... Was ist denn morgen? Naja, der 1. Oktober, ne? Ach, stimmt, genau. Wir sind am 30. September. Ja. Scheiße. Cheerio, Miss Sophie.